Hey, schön, habt ihr wieder eingeschaltet bei mir auf meinem Kanal Zocken mit Zadi. Ich bin der Zadi und wir sind immer noch dran bei Final Fantasy VII, das Original 1997. Und man sieht auch schon, das Massaker ist passiert. Und da nochmal willkommen zu der achten, neunten Folge, glaube ich. Ja. 10. sogar. Nein, das ist die 10. Folge. Ach, ich rede Quatsch. Ja, so viel im Aufnehmen im Moment. Ich weiss alles gar nicht mehr, wo ich bin. Sieht aus, als ginge es nach oben. Ja. Leck, schön an der Blutspur nachher. Uah. Ich glaub, da kann man noch Zeug kaufen. Oh. Ja, was ist denn das? Oh, Darius habe ich dabei. Das habe ich eigentlich gar nicht wollen. Ach, Gift. Und Schlaf. Wenigstens einen mal weg, die Nerven. Ich kann nicht heilen. Der muss weg dort. Ja, sie. Kein einziger. Kein einziges Materie drin. Wenigstens heilender Wind, Limit. Ja, weißt du, schläft er nicht mehr, kann jetzt angreifen. Ja, das ist jetzt so viel. Oh, das sind nervende Viecher. Raub, vielleicht kann man etwas klauen von dem. Mal ein Blitz auf den. Sehr ätzende Viecher. Sehr ätzend. Also ich muss natürlich mal Materie rein, das ist natürlich überhaupt nichts. Also die sollen wir alle Hitze. Nachher sollen sie noch Kälte haben. Analyse habe ich 2. Okay, Schutz. Also das finde ich jetzt gerade ein bisschen kacke, dass man Ding nicht anschauen kann. Also die Materie, die jetzt der Barret dabei hat. Also das Tasche, die kann man jetzt nicht anschauen. Oder ich bin einfach zu blöd und weiss nicht, wie man es macht. Aber ich glaube es nicht. Und da kommt nämlich noch Eine andere Funktion, das ist nachher das Team. So, ich muss nebenan anders tun. Es gibt echt viel verstecktes Zeug. Bitte nicht wieder solche. Mal einfach drei Zauber, sie machen mal Feuer. Okay. Oh. Gehen wir gerade rauf. Wir hätten noch sollen speichern. Das mache ich jetzt noch schnell. So. Es gibt sicher noch Zeug, die man hier holen kann. Ich habe einfach irgendwie das Gefühl, ich sollte schon eine Dingmaterie haben. Eine Beschwörung. Oh. Er ist tot. Der Chef von Shinra Inc. ist tot. Da muss dieses Schwert Sephiroth gehören. Sephiroth ist am Leben? Sieht so aus. Nur Sephiroth kann dieses Schwert benutzen. Ist doch egal, wer es war. Das ist das Ende von Shinra. Oh, der hat sich noch einer versteckt. Woher willst du, Palmer? Bitte bring mich nicht um. Was ist passiert? Sephiroth. Sephiroth ist gekommen. Hast du ihn gesehen? Hast du Sephiroth gesehen? Ja, ich habe ihn gesehen. Ich habe ihn mit meinen eigenen Augen gesehen. Du hast ihn wirklich gesehen? Ja. Würde ich in so einer Lage lügen? Ich habe auch seine Stimme gehört. Er sagte, dass er uns das verheißene Land nicht überlassen will. Soll das heißen, das verheißene Land gibt es wirklich und Sephiroth ist hier, um es von Shinra zu retten? Er ist also ein Guter? Das verheißene Land retten? Ein Guter? Niemals. Das wäre zu einfach. Ich kenne ihn. Sephiroth war etwas anderes hervor. Rufus, Mist, den hab ich ganz vergessen. Wer ist das? Vizepräsident Rufus, der Sohn des Präsidenten. Zuerst schnell doch ein bisschen rumschauen. Ich glaube, unten kann man wirklich noch etwas holen, aber ja, egal. Da kann man raus, aber das mache ich jetzt noch nicht. Gibt's da wirklich nichts für mich? Jetzt gehen wir raus. War Sephiroth also tatsächlich hier? Übrigens, wer seid ihr? Ich bin Zodi, ehemaliger Soldier erster Klasse. Ich bin von Avalanche. Gleichfalls ein Blumenmädchen aus den Slums. Ein Forschungsobjekt. Buntes Team. Also ich bin Rufus, Präsident von Shinra Incorporation. Du bist nur Präsident, weil dein Dad gestorben ist. Genau, ich werde euch meine Antrittsrede anhören. Vater wollte die Welt mit Geld beherrschen. Es hat funktioniert. Die Bevölkerung hat gedacht, dass Shinra sie beschützen würde. Arbeite bei Shinra und nimm den Lohn. Wenn ein Terrorist angreift, dann hilft dir die Shinra-Armee. Sah von außen perfekt aus. Aber ich mache das anders. Ich werde die Welt durch Furcht regieren. Die alte Methode ist zu umständlich. Ein bisschen Furcht kann die Herzen der Menschen lenken. Wozu Geld für das Pöbel verschwenden? Er hält gerne Reden, genau wie sein Vater. Haut mit Aeris aus dem Gebäude ab. Was? Ich erkläre es später, Sascha. Das ist die wahre Krise unserer Welt. Was zum Teufel soll das heißen? Ich sag's dir später. Vertrau mir einfach. Ich komme, sobald ich mit ihm fertig bin. Gut, zack. Jetzt mir ist gerade was eingefallen. Ich warte auf Zodi. Schnell, alles zum Aufzug. Von nun an wird's ziemlich heikel. Wir sollten unsere Ausrüstung überprüfen. Aber da habe ich nachher. Da habe ich aber nachher entfernen. Und jetzt kann ich es nämlich rein tun. Also nimmt man alle und Gewitter. Sie nimmt alle und nicht Hitze, sondern Genesung. Kälte und Hitze. Er nimmt alle mit Gift. Und nachher Nebenwirkung mit Hitze und schützt noch. So, das würde ich sagen, ist mal gut so. Schnell zum Aufzug. Ja, hier im Lift. Aha. Oh. Oh, Scheiße. Der ist, glaube ich, noch ziemlich grob da. Da kann ich mich noch erinnern, dass ich ein paar Mal verloren habe gegen den. Noch Eis. Also Bio ist mal gar nichts. Jetzt Hausarztartillerie. Das tut eben noch weh. Feuer, zu weit weg. Ja, super. Nein. Ganz schlecht jetzt. Der kann ja schiessen. Oh oh. Vielleicht sollte man ihn jetzt eben gerade nicht angreifen. Das Heilung auf alle, das ist wirklich super. Da mit etwas, was ich kann reinschmeissen kann, Mann. Der sind drei Loco-Kraut. Alter Limit, Feuerball. Milo Limit. Und da mal eben schon etwas aushalten. Zu weit weg, okay. Da kann man schießen. Limit, Reißzahn, ich hoffe, das geht. Zauber, Heilung. Das ist auch mal gegangen. Sensorkanone wird geladen. Ich weiß nicht, ob das jetzt wieder soll. Sensorkanone ist geladen. Jetzt mal schauen, was da macht. Ich glaube, ich sollte auch nicht angreifen. So, jetzt hat mich auch... Okay. Das hat gut weggesteckt. Feuer, du kannst wieder mal Blitz machen. Yes! Also ich kann mich erinnern, dass ich hier ein paar Mal verreckt bin. Aha, ist noch nicht fertig. Ah, noch nicht fertig. AB-Kanone. Ja, Blitz tut mir halt schon weh. Habe ich gerade gemerkt. Zauberheilung. 4. Der Red braucht Heilung. 4. Ja, Blitz tut natürlich mehr weh. Aber ich halte jetzt nochmal das. Mal normal angreifen. Schusslinie. Nice. Oh, jetzt schläft dort noch einer. Heilender Wind. Gegenmittel, Gift und Schlaf. Das sollte eigentlich gerade alles heilen. Feuer. Nochmal Blitz. Fliegender Bohrer. Au, der hat wieder. Mal heilen. Gut, der ist auch kaputt. Kommt auch noch einer. Nein, geschafft. Mithril-Armband, sehr gut. Öffne das Menü mit Menü Materie innerhalb der Truppe mit Wechseln austauschen. Wie ist jetzt das schon wieder gemeint? Mit Wechseln austauschen. Jetzt habe ich keine einzige Mathe. Einmal jetzt. Okay. Was ich sicher brauche, ist Heilung. Hits. Soll ich mich von etwas schützen? Schutz höher, Vitalität, Raub. Also was habe ich jetzt? Hits, Genesung. Vielleicht kann ich ja vergiften, das wäre noch krass, wenn man das könnte. Also, mit Start, los geht's. Warum willst du mit mir kämpfen? Ich mach dich fertig jetzt. Du suchst das verheißene Land und Sephiroth, richtig? Wusstest du, dass Sephiroth vom alten Volk ist? Es ist viel passiert. Ich kann das verheißene Land weder dir noch Sephiroth überlassen. Verstehe, das heißt wohl, dass wir keine Freunde werden. Nein, wir werden keine Freunde. Jetzt hat er noch ein scheiß Hündchen dabei. Keine Ahnung, welches ich da zuerst soll. Nein, mal Bio. Okay, der Hund. Oh, das ist schon mal ganz gute Wahl gewesen. Das machen wir gerade nochmal. Sehr gut. Also das ist schon mal sehr eine gute Wahl gewesen. Bio. Ja, du lachst, okay. Feuer. Limit, yes, Klingstrahl. Das war's für heute, das war schon alles gewesen. Hier bist du Pfeife. Dann haut er ab. Er haut einfach ab. Schutzweste und Abwehrkapsel. Ja. Und das, ich baue jetzt woher? Aber halt, zurück zu meinem Schatzerli. Zu der Carmen muss ich zurück. Ah, jetzt sieht man hier die Dreieckli. Das habe ich einfach schon immer einschalten. Ich weiß nicht, wie ich das gemacht habe. Das zeigt dir nämlich, wo es Eingänge hat. Gerade schnell speichern, dass ich es nicht nochmal machen muss. Etwas sagt mir, es ist noch nicht fertig. Etwas sagt mir, es ist noch nicht fertig da. Hey, wo ist der Ruf? Außer ist kaum konnte Ärger heißen. Los, raus. Abbauen, abbauen, yes. Ich gehe voran. Wenn ich alleine wäre, würde ich mir nichts draus machen, aber so habe ich einen Ruf zu verlieren. Hey, Leute, bitte verschwindet, solange es noch geht. Sie sind nicht hinter dir her, sondern hinter mir. Ja, aber so weit kommt es nicht. Du bist wegen Marlene hierher hineingeraten. Jetzt ist es an mir, auf dich aufzupassen. Okay, Schluss mit dem Affenzirkus, ihr Spinner. Danke, Mr. Stascha. Was heißt hier Mr. Stascha? Das klingt nicht richtig. Also, wenn die Unterhaltung jetzt beendet ist, dürfte ich vorschlagen, zu überlegen, wie wir hier wieder rauskommen. Oh, natürlich, du bist ja die Kältenperson. Genau wie jemand anderes hier, den ich kenne. Ja. Hast du was gesagt? Aber nein. Also, was machen wir? Carmen, wo ist Zodi? Alle hierher. Hä? Was ist los? Wo ist Zodi? Der kommt noch. Los, schnell, macht schon. Steuere das Motorrad mit den Pfeiltasten, rette deine Freunde im Lastwagen vor Shinras Verfolgung. Links, rechts angreifen. Sollte da etwas ändern, auch nicht? Okay. Das ist nicht so einfach gesehen gerade. Da zu brechen. Jetzt haben wir es langsam draus. Ich sehe gerade, die Reihenfolge ist nicht gleich. Im Remake kommt das nämlich ändern. Ich meine, für die Zeit eine Sensation, dass es so etwas gegeben hat. Yeah. Die Hälfte, glaube ich. Keine Ahnung, ob ich das gut mache, aber ich glaube schon. Oh, soll ich nicht selber reinfahren? Oh. Ah, jetzt gibt es das noch als Boss. Angriff von hinten. Ja komm jetzt, habt ihr den gesehen? Hey. Oh. Ja, yeah, das ist eine Bohrmaschine. Also hat immer nur mal ein Ziel. Du einfach mal an. Ja, super. Ich bin gar nicht dazu, ich kann wieder etwas können zu ändern. Angriff, Zauber, Bio, glaube ich nicht, dass es nützt, aber probieren wir gleich mal. Doppelbrenner. Ja, das fällt mir nicht, ja, das war klar gewesen. Das ist jetzt auch nicht so intelligent gewesen, ehrlich gesagt. Ah, ey, ich habe keine Materie mehr drin, das ist jetzt ein bisschen gemein. Sehr gemein. Ich meine auch nicht... Ah gut, eine Heilung habe ich ja. Einfach mal rein, grollendes Feuer. Oh. Das hat sehr weh hier. Feuerball-Limit. Gut. Ein High Trank, den braucht es jetzt, da muss ich nach. Schön. Können wir grad reinmähen. Doppelbrenner, wenn wetten. Ja, der ist nicht so grob wie dieser. Ist nicht viel, aber es zieht ihm immerhin ein bisschen etwas ab. Ich kann nicht mehr machen, einmal das Feuer. Nochmal drei. Angriff. Angriff. Der zieht. Da muss ich mich nachher heilen. Geht auf mich. Feuerball. Nein. Nein, Scheiße. Ja, nichts mehr zum Heilen, das ist ja Wahnsinn. Auf Carmen heilen. Sehr gut, jetzt kann ich ein Limit machen. Klingenstrahl. Bam. Komm, verreck jetzt. Geh kaputt, geh kaputt, geh kaputt. Nein. Immer noch nicht. Ja. Haltet einiges aus. Jetzt Zauberheilung auf das Taschen angreifen. Angriff. Keine Panik, da bist du schon wieder fit. Da, ja, muss man eigentlich angreifen. Angreifen. Ja! Mindblow, endlich ein neuer Limit. Was machen wir jetzt? Jetzt fängt das Spiel erst an. Sephiroth lebt. Ich habe eine Rechnung zu begleichen. Und das wird den Planeten retten? Wahrscheinlich. Ich gehe mit. Ich auch. Ich muss noch einiges erfahren. Über das alte Volk? Über viele Dinge. Das war's dann wohl, Midgar. Natürlich kann man jederzeit nach Midgar zurück. Wir haben Aeris Mutter gesagt, sie soll einen ruhigen Ort suchen. Marlene wird's auch gut gehen. Sie sagte, sie wollte nicht mehr in Midgar bleiben. Vielleicht ist das auch das Beste. Weißt du was? Das ist das erste Mal, dass ich Midgar verlasse. Wirklich? Hast du Angst? Ein bisschen, eine große Angst, aber ich habe ja meinen Leibwächter, ja. Das ist wohl der Beginn unserer Reise. Ich weiß nicht, aber ich kann sonst nirgends hin. Deshalb ist es wohl egal, ob ich gerne reise oder nicht. Ich kehre in meine Heimatstadt zurück. Bis dahin folge ich euch. Gut. Also gehen wir. Wir brauchen einen Anführer. Das kann natürlich nur ich sein. Meinst du? Zadi soll es tun. Verdammte Scheiße, okay. Lauf nach Nordosten zu einer Stadt namens Kalm, Zodi. Wenn etwas passiert, treffen wir uns dort. Nordosten. Außerdem können wir nicht zu fünft durch die Felder spazieren, zu gefährlich. Teil uns in zwei Gruppen auf. Also ich möchte eigentlich schon die dabei haben und sehen. Das sind so meine drei. Natürlich muss ich alle wieder leveln. Alle müssen Maximum haben. Also ich werde dann so meine Beschwörerin. Tada! Speichern auf der Weltkarte. Auf der Weltkarte kannst du jederzeit das Menü öffnen und Speichern wählen, um das Spiel zu speichern. So, Leute, wir haben Midgar verloren. Und das mache ich jetzt nämlich auch gerade. Ich speichere. So, und ich würde sagen, das ist sehr, sehr, sehr spannend gewesen, was da heute ist abgegangen. Rechts oben gesehen mit Map. Der rote Punkt, den bin ich auch nicht. Nordosten ist dort ein weißer Punkt. Neben dem roten Punkt. Und dort werden wir herlaufen. Ja, aber das in der nächsten Folge. Merci vielmals und man sieht sich. Bleibt mir ein Kommentar da, wie es euch dünkt. Und so weiter. Würde mich freuen. Merci vielmals. Tschüss zusammen.